Jawohl, servus zum letzten Achtelfinale. Und es trifft Belgien auf die USA. Natürlich die große Frage, wer weiterkommt, gell? Ich find, dass die Belgier bissel besser dra sind. Hazard, De Bruyne und Benteke. Da ist Mertens. Und Mertens. Der ist drin. Was für ein Tor. Ja, kann das wahr sein? Der hat den erwischt, Howard. Was für ein Blitzstart, ha? Schauen wir nochmal an. Das war De Bruyne, dann Benteke und unten läuft Mertens über den rechten Flügel. Und er kann gleich mal die Amerikaner schocken. Sag das. Erster Schuss, erster Treffer. Ja gut, so schnell kann's gehen, gell? Die Belgier führen. Bradley, Gonzalez, Beasley und Jermaine Jones. Diskerud. Susi. Johnson. Vertonghen foult. Gibt Freistoß. Allerdings geht die Flanke ins Leere. Gibt Abstoß Belgien. De Bruyne. Ja, jawohl. Kevin De Bruyne. Und De Bruyne. Das ist das 2:0. Der junge Mann von Wolfsburg, ey, trifft schon wieder. Und es war ein super Lauf, gell, von De Bruyne. Durch die Abwehr durch. Und ein perfekter Abschluss. Ja gut, ihr seht es ja. Die Belgier schlagen schon wieder zu. Das könnte eventuell sehr einseitig ausgehen, wenn es so weitergeht. Dempsey. Susi. War nix. Eden Hazard. Mertens. Hazard. Der bleibt hängen. Bradley. Dempsey. Wir haben noch Dempsey, Altidore, schön. Und es ist der Anschlusstreffer. Altidore macht es. Gerade noch 2:1. Aber dass die Amerikaner Tore schießen können, das wissen wir. Das war Dempsey auf Altidore. Und ihm hinfallen. Jetzt heißt das 30 Minuten, 2:1. Alter. Kann eventuell sehr hoch ausgehen, wenn es weitergeht. Bradley. Johnson. Gonzalez. Jones. Bradley. Wieder Dempsey. Und das ist, Alter, das war der Pfosten. Jetzt haut er einfach den Pass rein und schießt gegen den Pfosten. Vorsicht, Van Buyten klärt. Diskerud. Das war nix. War grad zum Warmwerden. De Bruyne. Und Eden Hazard. Johnson auf Beasley. Und langsam kehrt ein bissel Ruhe, gell? Nicht alle 5 Minuten ein Tor. Van Buyten. Fellaini. Mertens. Was treibt denn er? Diskerud, war im Aus. Kompany auf Vertonghen. Und wieder De Bruyne, erwischt nick. Jermaine Jones, Bradley, Altidore, Dempsey. Zurück auf Johnson. Wo treiben die Amis? Die suchen en Weg, gell? Moment finden se konen. Johnson. Ja, und do is er schön. Stoppt und fangt. Zweite Ecke für die Amis. Wieder schön. Kompany springt vorbei. De Bruyne. Benteke gegen Jones. Den hätt er fast erwischt. Beasley. Erwischt er nick. Wieder die Belgier. Seiten Witsel. Du Depp, hast den Ball vergessen. Witsel, jetzt hat er ihn. Benteke. Hazard. De Bruyne. Mertens. War Foulspiel. Und Jones kriegt die gelbe Karten. Die erste im laufenden Spiel. Ja, pass auf. 26 Meter. Genau meine Empfindung. De Bruyne und in die Mauer. Fellaini. Witsel. Vertonghen. Hazard. Bleibt hängen. Altidore im Alleingang. Diskerud. Und Witsel klärt es. Fellaini, der Mann von Manchester United. Vertonghen. Alter, ein Bodycheck. Van Buyten. Mit einem komischen Pass, gell? Soll denn das werden? Beasley hat ihn. Vertonghen wieder. Johnson. Und es geht auf die Halbzeit zu. Paar Minuten spielen wir noch. Fellaini. Witsel. Und wieder De Bruyne. Dries Mertens. Ein bissel hängen. Aber er hat noch wieder. Mertens. Jetzt pfeift ab. Jawohl. Und es steht zur Halbzeit 2:1 für die Belgier. Ja, pass auf, wir haben keine gelbe Karten gekriegt, gell? Und sonst sind alle fit. Das heißt, wir machen weiter. Und die Amerikaner müssen ein bisschen mehr Gas geben, gell? Die brauchen mindestens zwei Tore, um dass es in die Verlängerung geht. Dempsey. Aber Witsel. Susi. Und wieder Witsel. Dieser Witsel, gell? Was für ein Abräumer. Bradley. Johnson. Und es ist der Ausgleich. Kann das wahr sein? Es war Susi. Und das bedeutet jetzt, die Amerikaner sind zurück. So, dieser. Über den rechten Flügel. Ja gut, das bedeutet für die Belgier, wir müssen mehr Gas geben. Hat leider nicht gelangt. Mertens. Diskerud. Van Buyten, jawohl. Fehlpass. Und scheinbar wackeln die Belgier, ha? Fellaini. De Bruyne. Foulspiel. Zählt er nicht. Dempsey. Und wieder Veleni. Witsel. Benteke. Mertens, jawohl, Mertens. Dries Mertens. Der macht es, ja. Ja, kann des sei? Der meint, der schießt daneben. Oder der Torwart fangt en. Dabei trifft er wieder. Vorneweg Witsel und Fellaini, gell? Und dann der perfekte Pass von Benteke. Heuer zum dritten Mal chancenlos. Und das heißt, die Belgier führen wieder. Beasley. Jones. Beasley. Diskerud. Susi. Der muss aufpassen, gell? Johnson. War der Flankengeber. Weg damit. Missverständnis, gell? Diskerud. Dempsey. Passt schon. Kompany, der erwischt nix. Die Pfeife. Das war ein Rempler. Freistoß Kompany. Bradley. Immer noch Bradley. Geht nimmer. Fellaini, jawohl. Hazard. Ja, unten. Eden Hazard. Geht nimmer. Lass das ablaufen. Aber es gibt zumindest Ecke für die Belgier. De Bruyne. Und Kompany. Geblockt worden. Und es bleibt weiterhin knapp, gell? Die Amerikaner lauern auf die Chance zum Ausgleich. Fellaini. Benteke. Susi. Ja gut. Taktisches Foul. Gibt die gelbe Karten. Weg das. Und Susi ist fertig. Und Kompany, den erwischt dann für die Zeit. Und die Amis haben soeben gewechselt, gell? Es kommt Davies für Diskerud. Ja, noch schön. War nicht im Aus draußen. Fellaini. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Der trifft. Ebenfalls ein Doppelpack. Kevin De Bruyne entscheidet das Spiel. Es war wieder mal ein geniales Tor, gell? Das müsst zum Sieg langen. Eigentlich schon. Beasley, Davies, neuer Mann. Liegt schon wieder. Warte mal. Der wart nicht. Mag auch mal. Es geht nämlich jetzt der beste Mann, gell? Fellaini. Super gespielt. Dafür kommt Dembele. Das ist, Alter. Nette Torchance. Mann, war Dempsey. Ecke Susi. Der ist wieder fit. Karton geklärt. Davies. Der wollt des mit der Brechstang mache. Hau di hi. Und knapp 10 Minuten noch, gell? Kevin De Bruyne auf dem Weg zum Hattrick, oder wie? Kevin De Bruyne. Van Buyten. Vertonghen. Hazard. Eine Schwalbe, ja? Altidore. Davies. Bleibt der da vorne? Schau dir diesen Davies an. Wie is der drauf, ha? Zusi. Der war gar nicht so schlecht geschossen, muss ich sagen. Zusi. Ein Kämpfer, gell? De Bruyne. Hazard. Kleine Spielereien, gell? Dribbling. Hazard. Vertonghen. Und Dembele, der macht es. Das ist die Entscheidung. Endgültig. 5:2. Das ist grad für Fellaini gekommen, gell? Jetzt macht er sein Tor. Und da haben wir lang und lang gespielt, gell? Mit De Bruyne und Hazard. Und dann kriegt en Vertonghen. Und das war eine perfekte Flanke. Genau so muss es sein. Und der neue Spielstand heißt jetzt 5:2 für Belgien. Sehr torreich. Davies. Immer noch Davies. Er hat einen Einwurf. Den nochmal wechseln. Geht schon. Mertens geht und es kommt Mirallas. Der rechten Seite. Und im Sturm kommt noch Lukaku. Der war mal. Substitution for Belgium. Number 13. Mirallas. Jones. Cameron und Gonzalez. Johnson. Witsel. Altidore. Okay. Hazard. De Bruyne, Fehlpass. Aber es langt. Und Belgien gewinnt mit 5:2 gegen die USA.